Jetzt zu mir gekommen der Head Coach Thomas Martinetz. Thomas, ich glaube, es ist unter deiner Maske ein Lächeln erkennbar, zumindest an den Augen ist es zu sehen. Ich glaube, das heutige Spiel hat so ziemlich alles an Eishockey geboten, was man sich als Head Coach wünschen kann. Ja, auf jeden Fall. Es war spannend bis zum Schluss. Wir wussten, dass es gar kein einfaches Spiel wird. Wir sind mit Top-Kader her angereist. Aber ich muss Lob aussprechen an die komplette Mannschaft. Diese Leidenschaft und Stolz haben wir bis zur letzten Sekunde gesehen. Und auf dem kann man sehr gut aufbauen. Der Sieg war ja gerade deshalb wichtig. Ihr seid jetzt in der oberen Top 4 Round in der Qualifikationsrunde. Ihr kommt jetzt auf den KAC, Red Bull Salzburg und die Capitals aus Wien. Wie wichtig war für euch, dass ihr in dieser Gruppe seid? Ja, ich denke mir, ich meine, in der Liga ist jedes Spiel großes Spiel. Ja. Also so gesagt, aber das sind die Top-Teams von Österreich und mit denen sich zu messen, ist schon was Besonderes und wir können froh sein, dass wir das geschafft haben. Dann bleibt mir noch dir zu gratulieren für das tolle Spiel, das auch ich heute sehen durfte. Es war wirklich ein spannendes, schnelles Spiel. Ich glaube, wir haben das alle so gesehen. Auch, ich denke, die Zuseher zu Hause. Euch viel Erfolg für die kommende Qualifikationsrunde. Ich hoffe, wir sehen uns dann danach bei diesen Spielen wieder und drücke euch jetzt schon die Daumen dann für das folgende Playoff. Thomas. So, jetzt zu mir gekommen, der Mann mit der Nummer 76, der Jakob Engelhardt mit dem Empty Net Treffer, 18 Sekunden vor Schluss, aber gleich die Frage an dich, wie schilder du uns bitte dein Tor heute? Ja, wir waren unter Druck, es war kurz vor Ende, der Sieg war sehr wichtig für uns und die Scheibe ist ins Slot gesprungen und ich habe sie einfach versucht ins Empty Net zu schießen und dann irgendwie ist sie reingesprungen. Man muss ja auch dazu sagen, du hast die Scheibe geschossen aus dem eigenen Verteidigungsdrittel. Ich glaube, wenn man da 5-mal probiert im Training, wie oft triffst du das Tor von der Verteidigungszone in das gegnerische Empty Net Goal auf der anderen Seite? Was schätzt denn? 1-, 2-mal, 3-mal vielleicht. Ja, wenn man Glück hat, dann auch 4-mal, aber kommt ganz drauf an. Deshalb auch die Freude heute natürlich riesengroß. Noch einmal Gratulation zu deinem wichtigen Empty Net Treffer, 18 Sekunden vor Ende. War wirklich ein wichtiges Tor für deine Mannschaft. Somit seid ihr in der oberen Tabellenhälfte verblieben für die Qualifikationsrunde. Noch einmal von mir Gratulation an dein Tor, Gratulation an deine Mannschaft. Danke, dass du noch gekommen bist zum Interview. So, David Kessler, zweifacher Torschütze heute, das 1:0 geschossen und das wichtige 2:2. Einmal gratuliere für diese beiden Tore. Zweimal die Vorarbeit von Sebastian Wilding. Wie hast denn du deine Treffer gesehen heute? Ich finde, der Basti hat super rausgespielt die ganze Zeit. Hat mir in den letzten paar Spielen auch schon einen Ball aufgelegt. Und hat passt. War einfach drin. Am Ende, wie gesagt, 4:2 gewonnen. Hattet ihr mehr Kräfte in den Beinen oder wie hast du das gesehen? Wir haben mit 4 Linien durchgespielt. Hin und wieder ist die 4. ausgesetzt, aber eigentlich 4 Linien. Wir haben einfach mehr Kraft gehabt und konnten länger laufen, gescheit. Und durch den wichtigen Sieg seid ihr jetzt in der oberen Hälfte mit den Mannschaften KAC, Red Bull Salzburg, Capitals, Vienna in der Qualifikationsrunde und das freut euch natürlich. Natürlich. Sicher. Dann Dankeschön, David. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.